Wenn ich an dich denke, sehe ich immer noch dieses pummelige Baby. Und dann öffne ich meine Augen und sehe diesen jungen Mann und frage mich, was habe ich falsch gemacht? Guten Morgen! Auf einen tollen Sommerurlaub! Wir können nicht den ganzen Sommer hier rumhängen und deine Mutter nerven. Du gehst ins Camp, Freunde. Ich habe gehofft, du bist nicht seine Freundin. Sie ist meine Schwester. Schön, dich kennenzulernen. Igitt. Ignorier ihn. Er ist bei der Geburt auf den Kopf gefallen. Ich habe einen Ferienjob. Einen Ferienjob? Arbeitest Montag bis Freitag von neun bis drei. Sie werden nicht bereuen, mich eingestellt zu haben. Hervorragend. Der Fluch der Sommerleute. Sie wedeln mit ihrem Geld rum und wir sollen alles tun, was wir wollen. Johnny Williams, kann ich dich morgen sehen? Ich wünsche dir viel Glück, Bobby Max. Und ich werde bald zurück sein. Hey, Fettsack! Hey, was macht ihr? Ich bin hier oben! Sicher, dass alles in Ordnung ist? Ich bin kein Kind mehr. Du würdest mir was sagen, richtig? Wurden Sie jemals schikaniert? Ja, von einigen der Besten. Scheint, als werden all meine Probleme von Sommerleuten verursacht. Einigen der Schlimmsten. Hallo, Junge! Was ist der Fuß? Lass mich in Ruhe. Was willst du fette Sau schon machen? Was ist los bei Mom und Dad? Irgendwas stimmt nicht. Mach dir keine Gedanken. Wer hat erwachsen? Hey, ich bin erwachsen. Die Größe eines Mannes lässt sich daran erkennen, dass er zu einem sicheren Hafen finden kann. Sogar am größten Sturm. Das ist echt gut. Sollte ich mir aufschreiben. Im Namen des Volkes, des Staates New York, erkläre ich dich hiermit für verstorben. Amen. Amen.